Elles sont au nombre de 18, les 18 meilleures joueuses du football français qui s'entraînent sous l'œil d'une de leurs aînées et non des moindres. Marie-Lou fut l'une des premières à imposer le football féminin en France et en Alsace. C'était en 1965, il y a longtemps. Salut Bissoma, sie kämpft schon 50 Jahre für den freien Fußball. Marie-Lou Duringer hat damals eine der ersten Mannschaften gegründet in Frankreich und heute ist sie am Kopf vom FC Wangen, das beste Verein bei uns, was freien Fußball anbelangt. Aber wie hat sie angefangen? Was ist ihre Geschichte? Wir sagen ihr alles. Komm mal mit! Salut! Salut! Oula! T'as vu cette frappe? Im Fußballverein von Wangen ist der Präsident a Präsidentin. Und auf dem Platz bewegen sich besonders Mädchen. Wir haben pour ainsi dire nur noch eine Mannschaft Böwe und der Rest sind alles Mädchen. Über 200 Lizenz-Mädchen haben wir. Ganz klein. Von 5 bis 30 und noch mehr. Da sind wir bis jetzt der Club Phare im Elsass. Im Grand Est auch haben wir eine Mädchenlizenz. Marie-Lou lebt und schnüft Fußball. Sogar ihr Haus hat sie dafür eingerichtet. So, hier ist jetzt mein Büro. Der Domain vom FC Wendenheim. Marie-Lou hat aber den Fußball als Spielerin angefangen in Schwingelsa. Die Mannschaft hat später auf Wangen gewandelt. Das ist jetzt eine von der ersten oder zweiten Lizenz, aber ist jetzt eben fast die erste Lizenz, die man gemacht hat. Für die Mädchen, aber Lizenz Senior Böwe, gell? Das hätte ich noch nicht gern. À l'époque haben wir nicht Mädchen-Lizenzen gehabt. Ja, für was dann Lizenzen machen? Die spielen jetzt ein Jahr, zwei, und der hört man nichts mehr davon. Die haben es Marie-Lou jetzt gekannt. Ihre Baba ist ein guter Turner, der als seine einzige Tochter auf 5 Kinder widerst gemacht. Sie hat aber den Ball gewählt, die Eltern und alle drumherum haben es annehmen. Das ist nicht normal, Marie-Lou, das ist kein Fußball für die Mädchen. Das ist nur das gehört, das ist kein Fußball für Mädchen. Du kannst nichts anderes machen als Fußball spielen. Und so ist es wieder gegangen. Ich habe nichts gehört. Über einmal sind wir bald 50 Mannschaften gewesen, und wir haben viele Mädchen gehabt, die schon Fußball spielen. Und dann habe ich gesagt, ich muss etwas machen, dass der Fußball sich entwickelt, dass sonst ist es wieder für beide oder wieder disparaître. Marie-Lou hat also entschieden, den freien Fußball ins Licht zu bringen. Und 1985 ist sie sogar die erste Frau geworden, die Paris im Conseil fédéral à Posta hat. Ich habe 35 Jahre gehabt, Dinosaurier um mich herum. Ich bin gekommen, ich habe gesagt, je ne vous demande pas d'aimer le football pratiqué par les filles. Je vous demande juste de ne me mettre de bâton dans les roues. C'est tout. Und dann habe ich gemacht, dass ich es aber habe. Ich bin einfach da gewesen, ich habe Gefährde genommen. Ich habe nie kein Conseil verfehlt. Aber leider habe ich keine Zeit gehabt für Baby Moragal. Voilà, c'est comme ça. 25 Jahre lang hat sie die Mädchen der Nationalmannschaft überall auf der Welt begleitet. Sie hat sie jetzt aufgesteckt, für sich ihren grossen Garten endlich zu bekümmern. 5 Tage auf 7 ist sie trotzdem noch am Training gefangen. Die Präsidentin wäscht die Fußballkleider vom Verein und geht ein. Ça va? Bonjour. Ça va? Ça va, en forme? Oui, ça s'est bien passé hier? Parfait. Viens chercher son petit caddie? Oui, je viens Parfait. chercher la collation. Parfait! Superbe. Merci beaucoup. Bon match, à dimanche. Merci. Noch eins muss ich sagen. Wendenheim hat die beste Collation von allen Equipen. Das kriege ich immer gesagt. Bei uns haben sie einen Tisch, da sitzen sie am Tisch und essen und sind serviert. Prima. Wenn sie etwas unternimmt, macht sie es nicht nur halber. Bon, alors ça c'est notre équipe 1. Das Verein von Wangen und der freie Fußball im Gesamten können in der Marie-Lou und in ihrem starken Charakter dankbar sein. Ah, le rythme là.